Jo, liebe Leute, heute soll es um die Rune Fehu gehen. Die erste Rune im Futhark. Die erste Rune des ersten Eids. Freyrseid. Das ist die kleine. Ja, die Rune des Reichtums. Der Fruchtbarkeit. Finanzielles Reichtum und geistiges Reichtum, spirituelles Reichtum. Reichtum ist nicht nur finanziell, sondern auch geistig. Ja. Wie benutzen wir Fehu nun in unserem Leben? Wie können wir diese Rune in unserem Leben integrieren, in unseren Alltag? Gehen wir mal ein Beispiel durch. Nehmen wir mal an, ich hätte ein Geschäft, das Produkte aus Holz herstellt. Zum Beispiel Möbel. Und um diese Möbel herzustellen, brauche ich Werkzeug. Und auf dieses Werkzeug graviere ich die Rune Fehu. Somit erhöhe ich die Produktivität der Werkzeuge und dadurch auch des Unternehmens. Das wäre so ein Klassiker, wie man die Rune Fehu einsetzen kann. Ja. Eine andere Möglichkeit wäre in Bind Runes. Da kommt nochmal ein separates Video zu. Aber wichtig ist es hier schon mal zu wissen, Fehu ist eine Rune, die Effekte der anderen Runen in der Bind Rune verstärkt und somit auch den gesamten Effekt der Bind Rune verstärkt, vervielfacht. Fehu ist das Feuer, steht in Zusammenhang mit Vieh. Ja, das Vieh. Früher war Vieh Reichtum, Währung. Man hat früher mit Hühnchen und Schweinen und Rindern bezahlt. Das war, wenn man früher Tiere hatte, da war man reich. Man war wohlhabend. Deswegen ist Fehu auch eine Rune des Wohlstands. Logischerweise. Fehu ist auch mit Glück assoziiert. Also können uns merken, Glück und Reichtum. Glück, Reichtum, Wohlstand und Feuer. Das sind so die Hauptattribute der Rune. So, wie galdert? Was? Wie singt man diese Rune? Nochmal, das hat sich etwas komisch angehört. War aber auch in Ordnung. Das war etwas lang jetzt, aber
So, jetzt habt ihr so ungefähr eine Idee, wie man das macht, wie sich das anhört. Wichtig ist aber, ich mache nochmal ein extra Video zu Galder, aber wichtig ist dabei, dass man die Vibration im Hals spürt, wenn man diese Rune singt. Und dadurch wird die Rune aktiviert. Was gibt es noch zu Fehu zu sagen? Es gibt noch die drei Runengedichte für Fehu. Die Runengedichte sind im Prinzip eine Methode, um sich die Effekte und auch die Rune selber einzuprägen. Das ist also im Prinzip eine Gedächtnisstütze. Man kann die Gedichte auch umschreiben, dass sie für einen selber besser passen, das geht auch. Aber ich werde euch jetzt mal die Originalen vortragen. Und da ich die nicht auswendig weiß, lese ich die aus der Wikipedia vor. Also, das altnorwegische Gedicht ist das älteste und das geht so für die Rune Fehu. Wohlstand ist eine Quelle für Zwist zwischen Verwandten. Der Wolf lebt im Wald. Das war das altnorwegische Gedicht. Dann gibt es das altisländische Gedicht. Es ist etwas moderner, etwas jünger. Wohlstand ist eine Quelle zwischen. Nein, ich fange mal von vorne an. Wohlstand ist eine Quelle für Zwist zwischen Verwandten und das Feuer des Meeres und der Pfad der Schlange. Es ist interessant, dass es mit derselben Zeile anfängt wie das Altnorwegische. Das heißt also, das Altisländische, klar, ist jünger und neuer und entspringt dem Altnorwegischen. So, dann haben wir noch das angelsächsische Runengedicht. Das geht so. Wohlstand ist angenehm für alle. Dennoch muss ihn jeder frei gewähren, wenn er Ehre im Auge des Herrn gewinnen will. Das war das angelsächsische Runengedicht. Ja, das waren jetzt mal so ein paar kurze, schnelle Informationen zur Rune Fehu. Wenn mir noch was einfallen sollte, mache ich ein Update-Video. Ganz klar. Ansonsten ziehe ich die Rune ja auch oft genug in täglichen Ziehungen oder Wochenziehungen. Da kommt ja auch immer ein bisschen was bei raus, ein bisschen Wissen und zusätzliche Informationen und auch vor allem situationsabhängige Informationen über die Rune Fehu. Es ist ja bei den Runen so, dass es immer extrem situationsabhängig, was für Runen liegen außenrum, in welchem Kontext stehen diese Runen, was wurde als Frage gestellt. All das sind so Dinge, die das. Da mache ich immer ein extra Video drüber. Aber für heute soll es das erstmal gewesen sein von mir. Ja, würde ich sagen, bis zum nächsten Video. Macht's gut.